Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Alle lieben das Einhornbaby Lucy Und Einhörner können ja bekanntlich Wünsche erfüllen Ach, das ist doch nur ein Polly mit einer großen Nase Aber ob die kleine Lucy schon genau weiß, wie das geht? Dann wünsche ich mir ein neues Paar Schuhe und Klamotten dazu Hilfe! Doch Lillyfee ist schnell klar So ein junges Einhorn gehört zu seinen Eltern Dass sie die kleine Lucy unbedingt zu ihren Eltern zurückbringen muss Das wird ein großes Abenteuer Und so brechen die Freunde auf Das macht Spaß Eine fantastische Reise beginnt Voller kleiner Oh nein! Und großer Überraschungen Ich wünschte, wir könnten auf etwas Weichem landen Prinzessin Lillyfee und das kleine Einhorn Ab 1. September im Kino